Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Outlast 2 auf Pelzig. Ja, in der letzten Episode sind wir jetzt hier rausgekommen und genau da habe ich auch aufgehört. Also man muss sagen, halte Kreis gedrückt, um dich in hüfthohen Pflanzen zu verstecken. Aha, okay. Ja, also ich muss sagen, was das angeht, was das Speichern bisher so angeht, bringt er mich direkt wieder an deine Punkte raus. Das ist schon mal nicht schlecht. Und wir werden wahrscheinlich jetzt gleich die Fähigkeit gebrauchen können, wenn er uns das schon sagt. Also sollte ich mich auch noch hüfthohem Gras umgucken, wenn man sich dort ach so gut verstecken kann. So, da haben wir doch direkt schon mal wieder Fenster offen. Also rein in die gute Stube. Halte deine Kamera mit... Deine Kamera hat ein Mikrofon. Drücke Touch nach links, um durch Wände zu hören und Geräusche zu verfolgen. Moment. Wie? Moment. Ich verstehe es gerade nicht. Drücke Touch oder... Ah, die linke Pfeiltaste. Okay. Jetzt können wir hören, etwa in welcher Richtung hier Leute sind, nehme ich jetzt mal an. Dafür wird die Fähigkeit gut sein, denke ich. Lass mich in Ruhe, du Freak! Ich bin gar nicht da. Hilfe! Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Scheiße, scheiße, scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. Scheiße, scheiße. Oh, scheiße. Ich bin aufgeflogen. Finde ich gar nicht gut. Nein, und hier kommen die anderen drei. Lasst mich in Friede, ihr freundliche Waldsämmer. Ich habe euch nichts gemacht. Was ist dann das jetzt? Was zur? Oh Gott, mein Kopf. Ja, dann heil dich doch auch. Du Knorzer. Hopp. Nein. Was zur Hölle ist jetzt passiert? Was passiert dann hier? Die beten oder... Ja, die beten wie Sau. Irgendein Lichtblitz ist passiert. Und ich, Blödmann, bin irgendwo... Oh Gott, an dem renne ich jetzt mal vorbei. Sie können mich nicht mal sehen, okay. Oh Gott, oh Gott. Aber wenn die mich nicht sehen können? Meine Liebe, bitte versuch stark zu sein. Papa sagt uns in jedem Gottesdienst, dass der Herr uns in unseren Träumen unsere Sünden zeigt. Und wir müssen uns diesen stellen, sollten wir Gott gerecht werden wollen. Wenn die Visionen schlimmer werden und die Träume vor unseren wachen Augen erscheinen, so müssen Widrigkeiten bevorstehen. Harte Zeiten. Doch das Paradies ist auf unserer Seite. Gott liebt uns und gibt uns nie mehr, als wir tragen können. Auf ewig dein Philipp. Und das scheint wohl jetzt Papa Coach zu sein, der hier sei Scheiße labert. Oh oh. Lynn? Oh oh. Ach du liebe Zeit. Nee, das Spiel geht weiter. Oh, das lag jetzt gerade etwas wild, muss ich sagen. Wahrscheinlich, weil ich so blöd war. Und du einfach durchgerannt bin. So, da komme ich in 3. Da komme ich aber. Oh Gott. Aber ich glaube, Mikrofon schlaucht die Batterie. Ähnlich wie der Nachtmodus. Okay. Ja, das ist mir schon klar. Visionen kommen. Ja, das war das, was ich gelesen habe. Knots Evangelium habe ich auch noch. Aber ich habe doch jetzt noch irgendwas aufgenommen, oder? Bla bla, bla bla. Der Komplex, genau, den habe ich noch aufgenommen. It's enormous.
Some sort of hillbilly Vatican. How could all of this have been here when nobody knows about it? It's not possible. Ja, in manche entlegene Gegenden, die die Regierung nicht interessieren, kann alles Mögliche passieren. Das ist ja das Heftige an der Sache. Und wie viel Uhr haben wir es dann jetzt? Kann der seine Handgelenknummer zeigen? Ja, also wir haben jetzt, 20 nach 10 ist es jetzt, glaube ich. Ein Verband habe ich verwendet und eine Batterie habe ich noch. Okay, das ist ja geil, wenn wir uns das jetzt mal so angucken. Zeig nochmal der Hand. Jetzt sehen wir auch den blutgetränkten Verband hier am linken Arm. Das ist schon geil gemacht, also da kann man nichts sagen. Ich finde es jetzt etwas schade, dass ich doch gleich am Anfang so abgestunken habe und eine Mikrofonfunktion benutzt habe und dann kam der Typ natürlich sofort durch. Wahrscheinlich auch, weil ich viel zu laut war. Und dann haben wir das Salat gehabt. Ja, jetzt habe ich mich doch leider im Dorf nie mehr richtig umgucken können. Und habe auch, um ehrlich zu sein, ein bisschen Schiss gehabt, dass die mich da entdecken. Und ich hoffe, ich habe jetzt nichts Weltbewegendes verpasst, weil wäre irgendwie schade drum. Das Dorf ist ja schon geil gemacht. Und ja, der Komplex ist ja riesig hier. Kann ich da irgendwas durchsehen? Kann ich da außer Licht? Nee, außer was Weißem sehe ich da leider nichts. Da komme ich nicht durch. Okay, blockiert. Man hört nur ihre Stimme, aber kann sie anscheinend nicht genau lokalisieren. Ja, okay. Kann man die auch langsam... Ne, schließen kann er nie langsam. Okay. Was ist das hier? Oh, ein bisschen... Ein Adler, ein schreiender Menschenkopf, ein Löwekopf, ein Stier. Und ein Kreuz in der Mitte. Das ist immer ein sehr... schönes Wappe. Gefällt mir schon mal sehr gut. Ach du liebe Zeit. Ne, Quatsch, das wollte ich ja nicht. Ich wollte mal die Kamera wegnehmen. Könnte sich nämlich gut als Thumbnail eignen, hier die Aufnahme. Dann natürlich wieder der Papa Code. Herzlichen Glückwunsch. Könnte Passionsszene sein. Was haben wir hier? Evangelium Sullivan Norths oder Knotz, wie auch immer. Kapitel 11. Die Scheide der Hölle öffnet sich bald und die Nacht singt mit den Wettsteinen der Messern der Hebammen. 8. Und der Feind, ängstlich in seinem Gefängnis, greift in das Herz Sullivans treuesten Schülers, dessen Name Val war, und in die der heimlich starrhälsigen und unbeschnittenen im Herzen. 9. Vals Geist stieg hinab unter den von Gott Verdammten und Verhassten und sprach mit dem Feind und badete in der Saat des spinnenäugigen Lammes. 10. Val verriet Templegate und Gott selbst, Sullivan Knot, der ihn geliebt hatte und die Auserwählten zur Erlösung führen werde. 11. Und der Herr sprach, lass Val und alle Ketzer 1000 Qualen erleiden und 7 mal 7 Schanden vor dem Tod und dem Leben danach. Scheint es sehr barmherzige Sekte zu sein. Und ist überhaupt nicht auf Hass oder sonst irgendwas basiert. Das finde ich sehr cool hier. Also, wenn Sullivanismus oder Knotismus eintragbar wäre als Religion, ich stets mache. Das ist voll meine Religion. Ah, okay, das war in die Richtung. Ich habe in die falsche Richtung langsam aufmachen wollen. Na gut, na gut. Na Knut. Boah, ich hoffe, hier ist jetzt keiner in so einem engen Gang. Aber ja klar, das braucht ja Maurer, um sowas zu machen. Das braucht Handwerker, die das bauen. Uah. Oh Gott. Da müssen schon viele Leute daran beteiligt gewesen sein im Projekt. Carpe Abyssum was? Atrum. Okay. Grüße die Tiefe des Atriums. Keine Ahnung. Uah. Okay, die hat sich gerade eben nochmal verfestigt. Nee, ich bin nicht der Val. Ich bin ja nicht deine Mutter oder dein Vater. Ja, dann geh an der Hake. Ach du Scheiße, jetzt bin ich wohl hier im Folterkeller, wo die Leute eingesperrt worden sind, die nicht mehr so berauschend waren für die Religion. Und
Und die wollen wohl hier bestraft werden. Ach du, bitte lass... nein, ich lass dich nicht am Hoke hängen. Mach das selbst, du perverse Schwein. Ich hoffe, keiner von den Freaks steht auf, wobei der ist schon kreidebleich, der wird wohl schon tot sein, denke ich. Ah, sehr gut, wieder eine Batterie und eine Taschenlampe. Das ist wirklich geil gelöst. Also echt Respekt. Naja, von Kerker ist es jetzt aber nicht so toll. Du kann ja jeder irgendwie sich noch reinquetschen. Da wird's weitergehen. Und du, natürlich, du ist irgendeiner. Das ist doch so klar. Irgendwie muss natürlich... Okay, der... Oder ist es eine Frau? Du ist noch jemand im Käfig. Aber klar, wenn wir da vorbei müssen, irgendeiner wird noch uns greifen. Sonst wäre es nicht Outlast. Na, das ist eine Frau. Ja, das ist mal ein Outlast-Spiel, wo auch Frauen drin vorkommen, was ich ganz gut finde. Die haben wir nämlich in Outlast 1 ein bisschen gefehlt. Ach du Scheiße. Den hätten sie schon grün und blau geprügelt, den Kerl. Boah. Ja, da muss ich durch und an dem Typ vorbei. Der wird bestimmt doch uns greifen, wenn nicht schon der hier unten noch uns greifen wird. Ach du Scheiße, bitte greif nicht noch uns. Ach Gott. Paul, da du Papa Knoths Ohr hast, bitte ich dich, ihm eine schreckliche Geschichte zu erzählen, an der hoffentlich nichts Wahres ist. Der höchste seiner Diakone, Val, kam heute noch vor der Sonne zu mir mit einem Angebot, das er nicht ganz erklärte. Val benahm sich wie jemand, der etwas Heimliches und Unzüchtiges anbietet, doch ich kannte Val und sein Wesen und hatte Angst und lehnte seine Einladung ab. Val würde sich nicht erklären und sagte mir, es gibt Orte in unserem Herzen, die Papa Knoth nicht erreichen kann. Doch schien Val mehr an einem anderen Teil meines Körpers interessiert. Ich bat Val am Abend zurückzukehren, auf das ich darüber nachdenken kann. Doch sagte ich dies nur, dass Knoth Männer starken Willens schicken könne, die heimlich mit anhörten, was ich für Lästerung und für Verrat hielt, so dass sie es niederschlagen können. Ich hoffe, Papa kann helfen, denn ich habe große Angst. Von wem unterschrieben? Ruth. Okay. Interessanterweise hießen meine Großeltern Ruth und Paul. Muss man das jetzt irgendwas sagen? Ich hoffe nicht. Oma, bist du's? Oh Gott, bitte nicht. Ah, nehme Gefängnisschlüssel, na sicher. Jetzt babbelt er wieder. Ad inferie per aspera. Der klingt echt wie so ein Televangelist aus Amerika. So ein richtig ekliger Typ. Ach du Scheiße, ich will gerne wissen, was sie mit unserer armen Frau da machen. Spinnt der? Shit. Ich bin immer noch wieder jedes Mal erstaunt, fasziniert und arg gewidert, wie Leute durch Religion zu Bestie werden können. Bitte mach mir nix. Der hat so 3 Hure geschleimt über den Kopf. Also es ist der dürre Homer Simpson. Bitte greif nicht doch uns, dürrer Homer Simpson. Nein, Mensch, ich hab's gewusst und trotzdem verschreck ich, du blöder Scheißtyp. Ich helf dir nicht. Ah, toll, Kindermörder. Das hast du gut gemacht. Oder soll ich dich jetzt auch noch loben, oder was? Ja, du warst ganz besonders brav, du Scheißtyp. Du kannst hier gern verrotten. Wenn du nicht mal gut genug für die widerwärtige Religion bist, also dann musst du richtig ein Scheißkerl par excellence sein. Ah. Gott, was für Widerlinge. Okay, Bandage nehme ich auch liebend gern. Ich muss gerade mal gucken. Ja, ich weiß. Und da ist noch Batterie drin. Also was Batterie angeht, sind wir hier tatsächlich in Outlast 2 derzeit etwas knapper bestellt. Und ich habe das Gefühl, die gehen wesentlich schneller leer, die Akkus. Hier ist ja wieder der Papa Code mit seinem Ende. Ach, Alter, ist das ein ekliger Typ.
Ein widerliches, fettes Schwein. Ich wollte es langsam machen. Und dann reißt er das so auf. Oh Gott. Papa Knot, bist du's? Hi. Okay, die scheinen nicht so viele Bilder zu haben und auch nicht so künstlerisch begabt zu sein, aber für so eine Passionsszene im expressionistischen Stil oder impressionistischen Stil scheint es zu reichen. Genauso was ihr Gefäße angeht, also die geschickteste Keramikmacher sind es jetzt nicht. Als Archäologe kann ich definitiv sagen, dass das neolithische, steinzeitliche Kulturen erheblich besser hinkriegt hätten als so rotzige Dinger. Also das sind die steinzeitliche Gefäße erheblich schöner als sowas. Weil die Schale für Hand gemacht gar nicht mal so schlecht ist. Die Teller finde ich jetzt ein bisschen krumm, aber die Schale finde ich an sich sehr schön gemacht. Ist zwar ein bisschen krumm das Zeug, aber das macht nichts. Die Schale sind in Ordnung, aber die Teller, da haben sie ein bisschen geschlammt. Das geht besser. Ah, das ist auch cool gelöst. Die Batterie neben am Radio. Das ersetzt auch so ein Logikkriterium. Die Kelche scheinen auch ganz schön gemacht zu sein. Seht zum Archäologen noch, wenn er noch der Keramik guckt. Das ist leider einfach so. Da muss ich immer drauf achten auf sowas. Okay, wo geht's dann hier lang? Das ist blockiert. Ach, das könnte die Tür vom Anfang sein. Die scheint zugesperrt zu sein. Und ich vermute irgendwie, dass die einer von deiner Knotlinger eintritt. Und dann hinter mir her ist. Ich hoffe zumindest nicht, dass das der Fall sein wird. Du kannst dich in einem Schrank verstecken. Ah, okay, okay. Gern. Gern vor allem, ja. Machen wir das mal. H verlassen, sag ich Quatsch. Viereck verlassen und Viereck halten zum Spähen. Beweg dich vorwärts, um die Tür langsam zu öffnen. Ach so, halte zum Spähen. Okay, noch einmal. Probier mal noch einmal, das können wir nämlich definitiv gebrauchen. So. Nee. Okay. Ah, da kann ich so rausgucken. Ja, das ist geil. Also wieder, wenn was ist, gedrückt halte, ganz, ganz langsam vorwärts. Und dann etwas langsam. Und wenn es weiter offen ist, dann kann ich mit L2 rausspähen. Das ist richtig geil. Das gefällt mir. Also, dass das jetzt die Möglichkeiten sind, das gefällt mir schon sehr gut. Und da muss ich drunter kriechen. Da kann ich nicht einfach wie bei Outlast eine Taste drücken, sondern muss mit Kriechen arbeiten. Okay, sind aber viele Sachen definitiv hier möglich. Da haben wir noch was. Evangelium Sullivan Knots wieder. Das ist doch das, was wir auch schon hatten. Scheide der Hölle öffnet sich bald. Bla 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 bla. Klingen. Das scheint eine Rohversion zu sein, als wäre das so die erste gewesen. Vor allem mit so Klingen und dann aus und. Das scheinen so Verbesserungen zu sein. Da hier, wo jetzt gerade mein Zeiger drauf ist, ist dann Hymne und die Fuck und die Nacht singt mit den Wetzsteinen. Ja, das scheint so ein Rohentwurf zu sein, wo er einfach mal alles hingeschrieben hat. Das hier ist dann so gut wie fertig, der 9. schon. Und der 10. ist auch gut. Ja. Und Schande. Ja. Okay, das scheint so ein Rohentwurf vom Papa Knot oder seinem Schreiber zu sein. Und dann hat man es ohne richtig ausgestellt in der öffentlichen Räume. Ich vermute, jetzt passiert irgendwas Widerwärtiges. Okay, weil ohne was... Oh oh. Oh oh. Sind da Leute? Ja. Da komme ich nicht rein. Da sehe ich jemand. Was macht der? Der betet. Da wünsche ich mir irgendwie wieder die harmlose Beter und Spinner aus Outlast Ends zurück, die unter dem verrückte Priester da die Anhänger waren. Oh, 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 oh. Sie ist Abkauer. Na dann sofort zu ihr, oder?
Wo ist er dann? Wo ist Lini? Da ist Lini! Ich komm gleich! Und zwar in der nächsten Episode von Let's Play Outlast 2 auf Pelzig. Ja, ich weiß, ich bin ein Säckel. Also machen's gut und bis morgen. Ayan Yankee!